eine Baustelle. Schaut mal, Baustellenfahrzeuge. Die sind aber groß. Hey Jungs, hier sind Bauklötze. Juhu. Ah, ich kann nicht bremsen. Crusher, alles okay mit dir? Ich denke schon. Jungs, schaut mal. Wow, das ist aber hoch. Zack, pass auf, das ist gefährlich. Oh je, ich hab Angst. Holt mich hier runter. Holt mich hier runter. Ah! Jungs, holt mich hier raus. Halte durch, ich helfe dir. Dankeschön, Blaze. Hey, schaut mal, was ich entdeckt habe. Crusher? Wo ist der denn? Da oben. Lust auf ein kleines Rennen? Ich bin dabei. Ich auch. Juhu! Ich frag mich, was da unten ist. Ich bin der Schnellste! Ah! Ups. Zack, geht's dir gut? Ja. Aber wie soll ich hier denn wieder rauskommen? Wir lassen uns was einfallen. Entschuldigung, kannst du uns bitte helfen? Ich versuch's. Tut mir leid, ich bin zu schwer. Hey, lasst es uns damit versuchen. Crusher, hilf mir. Alles klar, zieht mich hoch. Noch ein Stück, noch ein Stück. So wird das nix. Ich bin nicht schwer genug. Wir brauchen Gewichte. Versuch's hiermit. Juhu! Schaut, wie hoch ich bin. Jungs, das ist hoch genug. Stopp! Ah! Hey, ich stecke hier schon wieder fest. Zack, du spielst wohl ziemlich gern im Sand. Für heute habe ich genug. Ab nach Hause. Möchtest du dir noch mehr interessante Videos anschauen? Vielleicht dieses hier? Oder dieses? Wie wär's mit diesem hier? Oder diesem? Dann such dir eins aus. Such dir eins aus, bevor sie verschwinden.